Bist aber nicht da mit der AI, hinter mir ist ein Chat. Fuck you. Jetzt bist du tot. Ah, du bist eh tot. Warum? Weil du aus der AI bist ausgestiegen. Nein. Nee. Wieso Nein. hast du denn weiss? Ja, wahrscheinlich rassistisch wäre. Was ist das jetzt gewesen? Jetzt haben wir schon ziemlich. Jetzt bin ich in eine Mine gefahren. Ah, fuck! Mann! Was heisst schon? Schon heisst schon Roadkill! Oha! Das ist ja hure geil! Bist du jetzt explodiert? Ja, einer hat mich gerammt. Bist du das gewesen? Ah, du bist so. Ja, du. Noodle play fucking noob. Stupid cunt, stupid ass. Jetzt geht's los, im Fall. Ja, ich bin ja Angreifer. Hey, nein! Nein, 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 ich kann nicht. Ich will nicht letzter tot sein. Oh, sie planten Giel, rein, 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 rein! Hey, jetzt müsst ihr rein, jetzt müsst ihr rein, jetzt müsst ihr. Verschanzen, verschanzen, verschanzen! Oh, Matt geht's raus, Matt geht's raus und einfach Granaten schießen. Oh Scheiße, ist das knapp gewesen. Alter, drei Tickets! Jetzt einfach auf die Ausgänge. Ey, jetzt so geil, schaut mal rum, schaut mal rum, jetzt so Hammer! Einfach sprayen, spray. Yes! Wow, Alter! So geil! Knapp. 5 Minuten später. Ey, aber. Jetzt müssen wir B gehen planen. Egal, ich bin am Planten. Ja, Ich hab nein. plantet, ich hab plantet. Ja, nu. Du Easy, Bedeck. Ja, nu. Ich schaue von hinten C4 und so. C4! C4! Ah nein, er ist tot. Oh fuck, jetzt bekommen wir gleich drei RPG zu schnurren. Alter, wir haben no Tickets! Ja, nu, raus, raus. Wir müssen zu M Bedeck, kommen. Bedeck. Schnell! Ich sterbe jetzt ehrenhaft in diesem scheiß Tank, Mann! Ja! Ja, Alter! Alter, Mann! Lol. Fuck. Fabo nicht dort durch, dort ist ein Mauer. Ja, er schneidet etwa das Zeug weg. Alles unser Peinlicher schneidet. Drei aus eins tut Ja, er also- schneiden. Ich muss euch jetzt etwas sagen. Ich bin schwul. Aber ich schneide es raus. Vielleicht schneide ich so rein. Nein, er hätte das Bio sollen spawnen. Ja, Nein! Ausgestiegen. Vom Humvee. Abwehr, du glaubst. Weil du viel zu hoch wieder fliegst. Ja! Ey, aber du willst mir ab. Ja, nu. Ja, nu, wenn der Heli noch 17% Leben hat und ihr zu zweit am Rappen seid, weiss ich auch nicht. Und, ja, wenn er. Ja, was jetzt uns joken, hure Arschloch. Nein. Hure, überall so wärst so Scheiße. Man weiss es, Mensch. Scheisse.